Hi Leute, es ist wieder Zeit für Bushcraft On. Ich bin Patrick. Ich bin Pascal. Heute nehmen wir euch mit tief in den Wald. Da bauen wir eine Bank. Und ich zeige euch, wie man Feuer macht mit Schlageisen und Feuerstein. Ob uns das gelingt, seht ihr jetzt. Los geht's! Willkommen bei uns im Pausenraum. Die erste Etappe ist geschafft, kurze Stärkung und dann geht's weiter den Berg hinauf. So Leute, wir haben unsere Plätzchen gefunden. Platz, ein Plätzchen kannst du essen. Ja, okay, ja, klar, ein Platz. Und den Platz wollen wir jetzt vorbereiten, noch mit einer Bank. Wie das geht, seht ihr jetzt. Also, für die Bank brauchen wir verschiedene Astgabeln, die wir hier schön zugespitzt haben. Dann, ganz wichtig, die Querstreben, zeigen wir euch gleich. Und die Sitzgelegenheit oder die Sitzbälke oder wie auch immer. Und das Wichtigste ist, zum Anspitzen braucht ihr eine scharfe Axt. Nicht wie diese hier, aber da kann ich abhelfen. Macht das nicht mit eurer teuren Axt. Das ist was für billige Äxte. Wow, das klingt schon so. Aber sie wird scharf. Es funktioniert. So, noch ein bisschen hier. So. Und jetzt nehmen wir so einen Trügel. Ja, die haut gut.
Das ist gemütlich. Und jetzt fällt noch das Feuer. Am liebsten mache ich Feuer mit dem Feuerstein und dem Schlageisen. Das ist eine super Sache. Oh ja, schöne Funken, sehr schöne Funken. Dazu nehme ich gerne Birkenrinde. Das ist von einer jungen Birke. Die Ja, kannst, die ganz feine, die du abziehen kannst. Oder? genau, die kannst du einfach abziehen und das so wunderbare dünne Streifen. Bei älteren Birken lohnt es sich, die Birkenrinde abzuschälen und dann anzuritzen. Ah, wie eigentlich mit dem Feuerstahl. Genau, Okay, okay. aber ich nehme die gerne. Wir haben zum Glück auch gleich eine in der Nähe und dann können wir die gut absammeln, sage ich mal. Dazu kommt dann Baumwolle, verkokelt. Das ist 100% Baumwolle, oder? 100% Baumwolle, so Okay. funktioniert es am besten. Wie wir das herstellen, zeigen wir auch gerne in einem nächsten Video. Genau. So, dann nehmen wir doch ein Stückchen Baumwolle, platzieren das schön unter dem Feuerstein, dann mit dem Schlageisen Funken erzeugen. Da war einer. Ja, ist jetzt der Vorführeffekt. Ja, Aber das kommt, das kommt. das kennt ihr sicher alle. So, nächstes Stückchen. Lassen uns nicht lumpen hier. Der war gut, Lumpen. Wobei es ist ein Lumpen. Oder war ein Lumpen. So. Wunderbare Glut. Ich nehme noch ein Stückchen dazu. Wir haben genug. Schön pusten. Ihr seht, Ja, wie schön das glüht. das glüht perfekt. Dann nehme ich die Birkenrinde. Ja, komm, schmeiß rein das Zeug. Ja, mehr Haben ist genug. weniger oder weniger ist mehr. Wir haben genug. Ein bisschen pusten. Ui. Rauchvergiftung. So, und die Flamme ist da. Die Birkenrinde brennt optimal. Und jetzt tannenkreisig. Das haben wir extra von toten Bäumen oder von der Luft abgehangen genommen, damit es nicht so feucht ist. Weil bei uns hat es in den letzten 2-3 Wochen immer wieder stark geregnet. Ich denke auch bei euch. Schreibt das mal in die Kommentare. Hat es bei euch die letzte Zeit auch immer wieder geregnet? Bei uns jeden Tag. Aber heute zum Glück nicht. Na klar, wenn wir rausgehen, dann muss die Sonne scheinen. Aber wir sind ehrlich, in der Regel, wenn wir rausgehen, Es regnet immer. kommt immer der Regen. Wir ziehen das an irgendwie, keine Ahnung. Aber trotzdem, es macht immer noch Spaß. Ja, feucht-fröhlich ist auch schön. So, und immer schön schauen, dass das Feuer genug Luft hat. Nicht zu dicht pressen. Ja. Darum Vorbereitung ist alles. Ja, wir haben jetzt hier einfach mal ein bisschen Holz gesammelt und so, dass ein bisschen trocken ist. Obwohl ziemlich viel ist alles ziemlich viel hier ist morsch und nicht zu gebrauchen, aber es reicht für ein Feuer. Ja, sollte.
So Leute, das war's von uns, vom Bushcraft On. Wir hoffen, ihr hattet auch so viel Spaß wie wir und würden uns freuen, wenn ihr uns einen Daumen nach oben da lasst, ein Abo und wir wünschen euch auch so viel Spaß in der Natur, wie wir es haben. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao.